Hallo und herzlich willkommen hier bei der Quadro-Scheune. Danke, dass ihr eingeschaltet habt. In diesem Video versuche ich den A2 zu retten. Ich sitze gerade drin. Der Motor klappert ohne Ende. Ich habe den ja quasi mit Motorschaden gekauft. Der Vorbesitzer meint, dass es die Hydrostößel sind. Bin mir nicht so ganz sicher, aber ich tausche die Hydrostößel und ja, mache auch gleichzeitig den Zahnriemen. Ich mache einmal jetzt alles am Motor, um das auszuschließen. Am Ende seht ihr dann auch, wie der Motor läuft und ob er besser läuft oder schlechter als vorher. Also alle, die einen A2 haben mit 1,4 Liter Benzinmotor, die kennen das Tickern und ich versuche das jetzt mal irgendwie zu lösen, das Problem. Seht ihr in diesem Video. Bleibt gerne dran, lasst ein Like, einen Kommentar da, würde mich freuen. So, ich zeige euch mal den A2, wie der jetzt aussieht. Ich habe den schon ein bisschen schicker gemacht. Ledersitzen, Lederlenkrad. Ich glaube, das habe ich auch schon mal kurz gezeigt. Hinten sieht aus wie neu. Habe den jetzt auch auf mich angemeldet. Und ein Problem hat er ja noch, und zwar sind die Hydrostößel kaputt. Das zeige ich euch ja mal, wie sich das anhört. Dafür nehme ich mal die Motorhaube ab. Das ist hier beim A2 ganz cool gemacht. Kann man hier unten einmal ziehen. Dann geht hier vorne diese Klappe auf. Die mache ich auf. Hier links und rechts ein Hebel. Zack. Ziehe ein Stück nach vorne. Jetzt kann ich das mit zwei Händen mache ich und die Haube abnehmen. Jetzt die Haube ab. Und ich kann hier drauf auf den Motor gucken. Meist im anderen hört man das direkt. Er schüttelt sich auch ein bisschen. Wie heftig der nadelt. Ich hoffe, dass es wirklich ein Hydrostößel ist. Also ich hoffe, dass es ein Hydrostößel ist und kein Kolbenkipper. Diese 1,4er Motoren von VW neigen ja zu Kolbenkippern. Ich hoffe, das ist nicht der Fall. So, unbezahlte Werbung. Ich lege das Ganze mal mit meinem Tester aus, um mal zu gucken, ob der vielleicht doch noch irgendwelche anderen Probleme hat. Klima machen wir mal aus. Klima funktioniert übrigens auch. Genauso wie Fensterheber, das funktioniert eigentlich alles an dem Auto. Der Motor funktioniert ja auch, aber das hört sich halt einfach ein bisschen blöd an. Und ich habe das Gefühl, dass er zu wenig Leistung hat. Ja. Aber warum muss man immer diese Seriennummer eingeben? Weiß das jemand? Das ist so nervig. Jetzt muss ich die ja komplett von Hand hier eingeben. Jetzt wird einmal getestet. Ich weiß auch nicht, was, also dieses Launch-Gerät, ich weiß auch nicht, was es immer runterlädt und so weiter. Ich steige da noch nicht so ganz durch. Und ich bin noch ein bisschen enttäuscht, ehrlich gesagt, dafür, dass es so teuer war. Kann das viele Dinge nicht, die ich wirklich eigentlich davon ausgegangen habe, dass es die kann. Zum Beispiel bei meinem Mercedes den Injektor durchmessen oder die Injektoren durchmessen oder Getriebesoftware zurücksetzen oder DPF regenerieren. All diese Dinge kann das Gerät nicht. Oder ich bin einfach so unfähig, das zu finden. Okay, Motor schon mal 2 Fehler. Ich lasse das jetzt durchlaufen und dann gucken wir gleich mal rein. Diagnose ist um, hat sehr lange gedauert. Abgasrückführungssystem Durchsatz zu klein. Okay, Potentiometer, Signal zu klein. Also irgendwas mit Abgasrückführung ist auf jeden Fall nicht in Ordnung, aber das kriegt man ja wohl hin. Das hört sich an wie verstopft. Klima, Potentiometer, Stellmotor, Umluftklappe. Ja, so ein paar Fehler sind drin, aber ich mache das einfach so. Ich lösche die ganzen einfach mal. Dann fahre ich eine Runde wieder und gucke, was es noch für Fehler gibt. Das ist der AUA-Motor, steht hier auch drauf. Habe schon mal drauf geschrieben. Zahnriemenwechsel. Habe ich irgendwo einen Aufkleber gesehen, dass der noch gar nicht so alt ist. Und so wie sich das für mich anhört, sind es die Hydrostößel. Das sind die Hydrostößel. Habe ich welche bei eBay gekauft von Ina. Das ist ja so die bekannteste Marke. Muss sagen, ich bin mir nicht sicher, wenn die so verpackt sind, da nirgendwo was draufsteht, ob das wirklich Ina ist. Da bin ich ein bisschen enttäuscht, ehrlich gesagt, von dem Verkäufer. Ich könnte mir vorstellen, dass das irgendein anderes China-Produkt ist. Ich kann das nicht herausfinden. Aber die baue ich da jetzt ein. Ich habe so einen Motor auch noch nie auseinander gehabt. Keine Ahnung, wie das geht. Ich würde anfangen mit Abnehmen von der Klappe hier. Da müssten da ja 2 Nockenwellen drunter sein. Die müsste man dann, die sind wahrscheinlich auf dem Zahnriemen drauf. Eine ist wahrscheinlich auf dem Zahnriemen, dann noch ein zweiter Riemen drüber her. Und dann habe ich im Internet ein Foto gesehen, dass die Nockenwellen im Kopf sind. Bedeutet also, der Kopf muss einmal komplett runter. Dann sind da irgendwelche Kipphebel und da müssen dann unter den Kipphebeln die Hydrostößel rein. Habe ich noch nie gemacht, mache ich jetzt mit euch zusammen einmal. Was ich mir besorgt habe, hier ein Halter, damit ich den Zündzeitpunkt nicht verstellen kann. Kommt da eine Seite rein und hält die beiden Nockenwellen fest. Also seid gespannt, ob das funktioniert und ob das der Fehler ist. Also Zahnriemenabdeckung ist ab. Das ist hier der Hauptriemen. Das ist der Zahnriemen für die Nockenwellen. Der sieht aber noch gut aus, der Zahnriemen. Ich würde den, glaube ich, so drauf lassen. Hier sind Löcher drin. Für die ist das Spezialwerkzeug. Die müssen wahrscheinlich genau zueinander stehen. Sonst passt das ja auch gar nicht da rein, das Werkzeug. Ich habe mir das gerade mal angeguckt mit den Nockenwellen und
dem Abbauen von dem Riemen. Es geht aber gar nicht so einfach. Ich glaube, ich komme um den Wechsel des Zahnriemens nicht drum herum. Also den Riemen hier abzunehmen, das ist ja quasi gar nicht möglich. Ich muss den ganzen Motorhalter abhaben. Für den Motorhalter muss ich den Motor aufbocken und so weiter und so fort. Ich habe mich jetzt dazu entschieden, einen neuen Zahnriemen zu bestellen. Dann kann ich den Riemen auch gleich wechseln und Wasserpumpe und dann habe ich alles neu. Also das wird eine größere OP, inklusive Kopf ab und so weiter. Kopf nicht, Nockenwellen natürlich, ne? Okay, also wir gehen jetzt wieder ein paar Tage ins Land. In der Zeit bestelle ich mir die ganzen Sachen. Den ziehe ich mal lieber raus, falls den jemand startet. Ich hasse meine Verlängerung. Die hält vorne nicht mehr. Super nervig. Ich muss mir eine andere holen. Ich habe das natürlich unten mit einem Wagenheber abgesichert. Das wäre jetzt hier runtergefallen. Zack. Legen wir mal hier hin. So. Sieht das Ganze aus. So ein Wagenheber hier drunter. Die Abdeckung hier ab. Das Teil hier ab. So, ich habe ihn raus. Also der sitzt da so drin und hat insgesamt 5 Schrauben. Hier unten an der Ecke ist noch eine mit 10er Schlüsselweite gewesen. Die hält hier unten an der Zahnriemenverkleidung. Also mir erschließt sich noch nicht ganz, wie ich diesen Riemen hier spanne, der für die Lima und für den Klimakompressor zuständig ist. Ich denke, dass es über die Spannrolle hier funktioniert, aber die ist nicht exzentrisch. Keine Ahnung. Ich probiere es erstmal einfach irgendwie aus. So löst die Spannrolle. Dann habe ich hier noch schon mal angesetzt für die Schraube an der Zentralmutter. Das ist so ein Vielzahn. Aber hier muss ich sagen, ich glaube, ich muss die Verkleidung abbauen, sonst komme ich da wirklich schlecht dran und auch Zahnriemen. Aber ich wundere mich immer wieder, dass bei den Zentralschrauben sich noch keiner was Besseres überlegt hat. Okay, also mit Verlängerung und Gegenhalter. So, die Riemenscheibe ist ab. Jetzt sieht man den Zahnriemen da. Und als nächstes die Verkleidung ab, diese Kunststoffverkleidung, um dann den Riemen und den ganzen Motor auf OT zu stellen. Da wird es mit Sicherheit unten eine Markierung geben und oben. Wie gesagt, jetzt hier ist wirklich Learning by Doing. Ich habe keine Ahnung von diesem Motor. Das mit der Abdeckung ist ganz cool gemacht. Hier sitzt eine Schraube hinter, dafür muss ich aber dann tatsächlich doch diese Rolle runternehmen, die Umlenkrolle. Hier hinter ist eine Schraube an der Stelle und 2 Klipse. Und zack, kann ich die Abdeckung abnehmen. So, man sieht hoffentlich die Markierung hier unten. Ich kann es kurz hier zeigen. Ja, hier hält ja nichts, das ist ja alles Alu. Also hier unten an der Riemenscheibe ist eine Markierung. Und hier ist eine Markierung an dem Kunststoff. Ist auf OT. Und hier habe ich die jetzt drin, ist also auch auf OT. So, hier sind mehrere Umlenkrollen. Ich weiß noch nicht, welche man lösen muss. Also hier ist eine, da unten ist eine und hier ist eine. Das ist die Wasserpumpe. So, jetzt gucke ich mal einmal in mein Paket. Schon mal 2 Riemen drin. So, in dem Zahnriemenpaket ist drin diese Umlenkrolle hier. Da weiß ich noch nicht, wo sie hingehört. Ah doch, man sieht es, ja. Und diese beiden Umlenkrollen. Also was fehlt, ist definitiv diese Umlenkrolle hier. Die gibt es da drin nicht. Ansonsten ist hier unten auch noch eine für den oberen Zahnriemen. Die ist dabei. Ja, die fehlt. Schade eigentlich. Die fühlt sich aber noch gut an. So, ich mache jetzt die Umlenkrollen ab, dann den Riemen runter, baue ich den Kopf ab. Den Ventildeckel. Die Spannrolle da unten habe ich abgenommen, oder die Umlenkrolle. Spannen tust du ja nichts damit. Jetzt nehme ich den hier raus und lege den Riemen hier runter. Zack. Das ist der Zahnriemen. Eigentlich wollte ich ja nur den Kopf runternehmen, den Ventildeckel. Ich sage mal Kopf, weil das irgendwie so ist, dass ja die Nockenwellen auch da drin laufen. Das mache ich jetzt als nächstes. Schon lose. So sieht das aus. Ich finde, der sieht ziemlich schmutzig aus. Und hier ist, glaube ich, irgendwie so ein Ventil drunter oder so. Ne? Bin mir nicht ganz sicher, wie das funktioniert. Aber das ist ja wirklich ekelhaft. Wahrscheinlich muss man das auch neu machen, oder? Ich weiß es nicht. Ich muss gleich mal irgendwie sauber machen. Ich weiß noch nicht, wie das funktioniert. Aber hier oben ist ja Öl im Kopf, ist ja drin. Das ganze Ding ist ziemlich schmantig. Also da wurde nicht viel Öl gewechselt, würde ich mal sagen. So, und die Kipphebel, die kann man, glaube ich, einfach so abziehen. Ne? Ja, guck mal, da ist sogar der
Hydrostößel schon mit dran. Da ist ja Öl dran, das ist ja, also funktionieren tut das schon. Aber trotzdem würde ich den Kopf gleich ein bisschen mit Bremsenreiniger sauber machen. Also das hier scheinen ja diese Kanäle zu sein. Wenn ich hier den reinmache, dann geht das auch. Das ist die Dichtmasse, die alte. Das ist auch richtig. Habe ich noch nicht gesehen, dass man das mit Dichtmasse macht. Ich kenne immer nur schöne Dichtung. Ja, ich mache den einmal ein bisschen sauber. Dann geht's weiter. Diese Kanäle habe ich noch ein bisschen sauber gemacht hier, diese. Wenn man da reingeht, dann sieht man, dass man unten beim Hydrostößel ankommt. Das ist immer ein bisschen sauber gemacht, weil es echt schmutzig ist. Mal durchgestoßen. Also da muss auf jeden Fall mal ein Additiv rein, um den Motor ein bisschen sauber zu machen. Hier sind die neuen Hydrostößel, die habe ich eingelegt in Öl. Ich kenne das nur so von den Tassenhydrostößeln beim Audi, dass man die in Öl vorher einmal einlegt. Ich weiß nicht, ob das hier sein muss oder nicht. Und baue die jetzt so ein. So, da ist noch so eine Kappe drum zu, muss die wahrscheinlich auch ab. Ne? Muss mir mal einen alten angucken. Und die hier so eine kleine grüne Kappe, die muss wahrscheinlich ab. Ja, ist hier auch nicht dran. Ich vergleiche nochmal überhaupt die miteinander. Die sehen schon identisch aus. Muss ich die Kappen überall abmachen und dann baue ich die ein. Die Hydrostößel habe ich eingesetzt und jetzt fehlt mir die Dichtmasse. Ich fahre jetzt eben los und kaufe Dichtmasse. So, einmal Dichtmasse abholen. Also ich muss tatsächlich zugeben, damals habe ich immer bei Wessels und Müller oder Springer oder so eingekauft. Und die großen Lieferanten eingekauft. Mache ich jetzt gar nicht mehr, weil irgendwie Internet ja doch auch relativ schnell ist. Meist dauert es nur einen Tag. Günstiger ist es ja auch irgendwie. Heute war ich noch bei Wessels Müller, weil ich das ja fertig haben möchte heute mit dem Ventildeckel. Und tatsächlich kostete das im Internet genauso viel. Von daher muss ich sagen, passt das eigentlich. Allerdings bin ich dafür jetzt auch eine halbe Stunde unterwegs, was natürlich ein bisschen doof ist. Es geht von meiner Zeit ab. Ja, ich war ja ein bisschen faul und ich möchte auch nicht so viel Geld ausgeben, deswegen habe ich die Kipphebel nicht neu bestellt, nur die Hydrostößel. Und weil ich keine Lust habe, jeden einzeln sauber zu machen, mache ich das auch wieder mit meinem Ultraschallbad. Ich habe die jetzt alle mal aneinander aufgereiht, weil ich die Reihenfolge behalten möchte. Und schmeiße die so ins Ultraschallbad. Und dann starten wir das einfach mal für 10 Minuten. Bevor ich das starte, gucke ich mir mit euch zusammen mal die Nockenwellen an. Und ich finde, die sehen eigentlich noch gut aus. Ich hätte jetzt gedacht, die sieht schlimmer aus, weil der Motor insgesamt ja nicht so toll aussieht von innen. Hier sieht man die ganzen Ablagerungen überall. Ja, aber ich finde, die Nockenwellen sehen noch gut aus. Also lasse ich die drin. Ich hatte erst überlegt, die vom Schlachter hier einzubauen, aber das lasse ich so. Und den Zahnriemen kann ich jetzt hier am besten gleich auch einmal wechseln. Ja, ich denke, das passt, aber hundertprozentig sicher kann ich mir auch nicht sein. Ich könnte fast einen Zahn weiter sein oder früher. Das ist einfach ein bisschen wackelig hier, das Ganze. Wenn ich jetzt hier unten, kommt die Spannrolle rein? Ne, die Spannrolle kommt hier rein. Ich glaube, da müsste es passen, ne? Die hier so drauf sitzt. Ob das passt oder nicht, sehen wir, wenn wir den starten. So, während die Kipphebel im Ultraschallbad liegen, mache ich jetzt hier die Spannrolle los, baue die Wasserpumpe aus und die Spannrolle dann mache ich auch los, damit das alles einmal getauscht werden kann. Ja, so sieht meine Hand aus nach dem Schrauben am A2. Das ist die eine und das ist die andere. Ist halt doch alles ein bisschen enger als bei den großen Autos. So, gucken wir uns mal die Kipphebel an. Die sehen doch wieder aus wie neu. Top. Kann ich so einbauen. Hier geht's los mit oben und das ist unten. Die sind auch noch heiß im Ultraschallbad. Jetzt die Dichtflächen sauber machen. Dichtfläche am Ventildeckel habe ich auch einmal gereinigt, auch einmal abgeschliffen und dann sauber gemacht. Jetzt baue ich das Ganze gleich wieder zusammen. So, ich mache überall noch ein paar Kleckse Öl drauf, dass beim ersten Start hier nicht trocken läuft.
Ja, nebenbei kümmere ich mich auch noch um meine kleine Tochter. Die sitzt neben mir im Kinderwagen. Was ist mir gefallen? Genau, zum Schreien. Also Dichtmasse war bei mir eigentlich immer nur eine Notlösung, aber hier scheint das ja so zu müssen. Das ist ja durchsichtig, das Zeug. Das ist eigentlich nicht so toll, weil man sieht gar nicht so wirklich, wo man war und wo man nicht war. Zu dünn ist vielleicht. Also das finde ich nicht so prickelnd. Und viel hilft viel, ist ja auch nicht richtig, weil dann läuft es nämlich in die Kanäle. Besonders hier, ich glaube, da lasse ich das komplett weg. Das soll wohl dicht genug sein durch die Schrauben hier, oder? So, der Ventildeckel ging ganz einfach wieder drauf. Liegt hier schon mal ein bisschen fest. So, ich habe mir das bei dem nicht angeguckt, aber ich werde gleich die Schrauben von innen nach außen anziehen, so wie ich es sonst auch mache beim Metalldeckel. Kleine Schraube hier, die ist ziemlich nervig. Die Zahnriemenabdeckung. Die sitzt da so schlecht dahinter, dass man gar nicht wirklich dran kommt. So, jetzt mit dem vorgeschriebenen Drehmoment anziehen, von innen nach außen. Warum machst du hier alles liegen? Ich weiß nachher wegräumen muss, wenn ich fertig bin. Also ich muss jetzt hier unten den Zahnriemen spannen, den oberen. Aber ich sehe das gar nicht. Ihr seht das wahrscheinlich. Da sind so zwei, das ist ein Pfeil und so ein Halter, der müssen übereinander stehen. Ich sehe das jetzt nicht, ich mache das gleich mal mit dem Spiegel. So, Kontrolle oberer Zahnriemen. Also da kann ich wieder reinstecken. Das ist fest. Und die Spannung zeige ich euch jetzt einmal. Ich hoffe, ihr könnt das sehen. Jetzt hier irgendwo was übereinander zeigt. Ich kann da selber nicht hingucken. Ich habe das mit dem Handy gefilmt und selber geguckt, ob das passt. Jetzt ist der Zahnriemen gespannt. Gehe davon aus, dass es passt. Jetzt kommt der große Zahnriemen. So, jetzt ist der große Zahnriemen auch drauf. Spannung ist, glaube ich, ganz gut. Man kann das kontrollieren. Hier unten ist ein Pfeil und der muss hier in eine Kerbe rein zeigen von der Spannrolle hier. Und das sieht ganz gut aus. Als nächstes mache ich die Scheibe drauf, die Riemenscheibe. Und dann drehe ich den mal durch und stecke dann nochmal ab, ob der auf OT noch ist. So, also alles wird zusammengebaut, lief so lala. Aber hört mal, das hört sich immer noch sehr laut an. Ne? Ich glaube, der Motor ist einfach hinüber. Ich habe was gelesen von Kolbenkippern. Das sind gar nicht die Hydrostößel. Ich kann mir nicht vorstellen, dass der Motor kaputt ist. Auch genug drauf, trotzdem hört er sich so an. Ja, ich baue den jetzt noch zusammen und dann ist es das erstmal gewesen bei dem Auto hier. Vielleicht habt ihr eine Idee, was es sein könnte. Soll ich den Motor aus dem Schlachter hier einbauen? Der hat zwar mehr gelaufen, aber der läuft seidenweich. Oder was mache ich jetzt am besten? Kann ich das irgendwie feststellen, ob der einen Kolbenkipper hat? Endoskopisch vielleicht oder so. Kamera habe ich aber nicht. Vielleicht kann ich mir irgendwo eine ausleihen. Ja, so sieht es aus. Und die habe ich auch getrunken gerade. Also wenn man sich ranhält, braucht man für die ganze Sache so mit Zahnriemen und Hydrostößel. Wenn man es noch nicht gemacht hat, würde ich sagen 3 Stunden. Wenn man es schon mal gemacht hat, ist man auch in 2 Stunden mit durch. Ja, so sieht es leider aus. Nicht so befriedigend, wie ich mir das vorgestellt habe. Oder sagt ihr, Kolbenkipper ist egal, fahr, solange es geht. Ja, vielen Dank fürs Zugucken. Ich freue mich auch, wenn ihr das nächste Mal dabei seid. Vielleicht geht es wieder um A2 oder um den Passat. Den werdet ihr dann wahrscheinlich in einem Video sehen, dass der so nicht fertig ist. Ja, der ist gerade in der aktuellen Ausgabe Autobild Classic 03 2026. Auf den ersten Seiten müsstet ihr den finden. Schön mit Folierung, schon fertig. Da ist so ein kleiner Projektbericht zu meinem Passat. Würde mich freuen, wenn ihr da mal reinschaut. Und vielleicht lasst ihr auch einen Kommentar bei meinem Instagram-Kanal. Ja, Quadro-Scheune findet ihr auch unter Instagram. Lasst da gerne was zurück, würde mich freuen. So, und jetzt geht's weiter mit dem A2. Ich freue mich auf jeden Fall. Bis demnächst. Tschüss. Ja, es gibt noch einen kleinen Nachtrag, weil die Kiste nimmt nicht ordentlich Gas an. Also wenn ich drauf trete, dann hat das eine Verzögerung von, was weiß ich,
vielleicht eine Sekunde oder so, bis er hochdreht. Ich tippe mal, dass die Steuerzeiten nicht passen. Die kontrolliere ich jetzt nochmal. Ich habe dafür auch alles wieder auseinandergebaut. Eigentlich war ich ja schon fertig. Bin jetzt aber nochmal dabei, kontrolliere die Steuerzeiten und mal gucken, was das Problem ist. Ich zeige es nochmal. Also unten sieht man da diese abgefrästen Zahlen. Das passt. Und hier oben passt es auch. Also die Zeiten stimmen. Da muss das Problem woanders liegen. Vielleicht sind die Nockenwellen doch nicht mehr so gut. Ich mache gleich mal eine Probefahrt. So, ich nehme euch mal mit auf den ersten Metern. Ich glaube, es waren doch die Hydrostößel. Die hatten wahrscheinlich zu wenig Öl. Spritziger ist er nicht geworden. Ich glaube, sehr zäh beim Gas geben, aber es ist halt auch nur 75 PS. Ne? Ich bin ja noch keinen vergleichbaren mit 75 PS gefahren. Golf 4 damals, aber von meinem Kumpel, aber der lief gefühlt besser. So, also Auto läuft. Temperatur gleich mal gucken. Und was das Wichtigste ist, ob der Kühlwasser verliert, weil bei der Wasserpumpe, da war ja mindestens eine Schraube, sind ja nur zwei bei dem Auto hier, die nicht wirklich gut reingehen, wo ich kein Gefühl hatte und kein, ihr kennt das, wenn ihr eine Schraube in Aluminium reindreht und ihr habt das Gefühl, ihr könnt unendlich lange drehen. So ein bisschen das Gefühl hatte ich auch und habe dann irgendwann aufgehört, als ich gesehen habe, dass die Schraube zumindest anliegt. Klimaanlage funktioniert wunderbar, Temperatur steigt jetzt auch. Was ich noch gesehen habe beim Zusammenbau, der Reifen, Beifahrerseite, der ist innen und außen blank, aber in der Mitte Profil und der ist erst 2-3 Jahre alt. Also keine Ahnung, wie man das hinkriegt, aber da muss ich auf jeden Fall noch mal bei. Ich habe geguckt, ich habe weder Koppelstange noch Domlager irgendwie Spiel gemerkt. Ich weiß nicht, was es ist, aber bevor ich da jetzt zum Einstellen fahre, Spur einstellen, dann würde ich die Teile nochmal neu machen. Spur einstellen kostet mittlerweile auch irgendwie über 100 Euro. Die Teile kosten wahrscheinlich wesentlich weniger. So, ich zeige Ihnen gleich nochmal von außen die Geräuschkulisse des Motors, aber die ist jetzt schon nicht mehr zu hören. Also ich bin doch positiv überrascht. Ich habe gestern, ihr kennt das vielleicht, ich bin gestern nicht fertig geworden. Nachbarn haben noch ein bisschen Bier ausgegeben und ich bin nicht fertig geworden. Und da habe ich natürlich abends im Bett gedacht, oh Mist, woran könnte es liegen, dass der nicht vernünftig Gas annimmt, dass er so klappert. Super genervt. Und musste es heute Morgen unbedingt fertig kriegen. Das kennt ihr vielleicht, ne?